...gewandelt. Finde ich cool, dass man da direkt hinreisen kann. Die Frage, habe ich noch irgendwelche Tränke oder so? Naja, nicht mehr viele. Hat ich geklärt. Ich habe wieder was. Oh, hallo ihr Süßen. Noch mehr Spiel kann man haben. Oh, hallo ihr Süßen? Für mich ist es einem Schuss. Fuck. Ich wollte eigentlich die Königsflammer benutzen. Er hat die Framerate ein bisschen zu leiden, aber es sieht schon geil aus. Er hat die Framerate ein bisschen zu leiden. Die wissen, worauf es ankommt. Nicht irgendwie so eine langsame Kletterpassage, sondern der macht es hier ordentlich schnell. Na, ich kenne das... Fuck. Alter Schwede. Könnte von Rayquaza selbst sein. Ich will dir nicht wehtun, Baleas. Das war verdammt knapp. Es ist leicht. Los, zeig dich! Keine Spielchen mehr. Tut mir leid, wenn ich jetzt gerade noch ein bisschen stiller bin, aber ich habe richtig Bock gerade. Valleas! Das wollte ich nicht, Baleas! Ich hoffe, du kannst mir vergeben. Ich glaube, ein bisschen leicht. Normalerweise sollten wir leicht im Nachteil sein. Alter, er frisst uns doch zum Frühstück. drort бросelim. Da! Dramat叫wer! Cäi Hon! DramatIO! Baleas! DramatIO! DramatIO! KupolazIO! DramatIO! Baleasio! GelatIO! DramatIO! DramatIO! Lass mich los! Lass mich los! Ich habe so das Gefühl, ich bin ein bisschen im Nachteil. Au. Jetzt kriegen wir gar nicht, der ist viel zu stark. Der ist auch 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 viel zu stark. Oh komm schon. Fuck mal live. Darf ich auch mal angreifen? Ach, fick doch deine Mamas Knie wund. Habt ihr Spaß? Das ist auch viel zu stark. Ich muss Wildfeuer benutzen zum Ausweichen. Natürlich trifft mich das direkt. Ich muss Wildfeuer benutzen. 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 Müde, Leviathan. Ich muss Wildfeuer benutzen. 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 Ja, ich muss Wildfeuer benutzen. Wie soll ich... Wie soll ich das denn schaffen? Leck mich! Leck mich! Oh, komm schon, viel zu weit weg. Das ist gemein. Das ist gemein. Du machst du... Du machst einfach viel zu wenig Damage. Schluss jetzt! Schluss jetzt! Ich muss wohl ernst machen! Wenn du den jetzt... Wenn du den jetzt... Wenn du den jetzt... Und... Ich hab gesagt! Schloss! Hast du denn immer noch nicht genug? Guck mal! Hör! Du kommst! Wiss ich hier! Ich geh zu nah ran! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wir bleibt nicht viel Zeit. Das ist nicht okay, das ist echt nicht in Ordnung. Du kommst ja nicht mal nah ran. Das ist doch behindert. Das ist doch so behindert. Ich muss wohl ernst machen. Das ist doch behindert. Ich hab gesagt, Schluss! Hast du denn immer noch nicht genug? Ich hab gesagt, ich hab gesagt, ich hab gesagt, ich hab gesagt. Ich hab gesagt, ich hab gesagt, ich hab next ein Kampf. Wie soll man das auf Fleisch schaffen? Das ist doch wie so knappe Messen. Kannst du vergessen. Selbst auch vielleicht reicht diese Zeit nicht aus. Es ist doch so behindert. Och Mann, warum machen sie es kaputt? Schluss jetzt! Ich muss wohl ernst machen! Ich habe gesagt, schloss! Hast du denn immer noch nicht genug? Ich muss�oner werden... W Brendel! Jetzt gehe ich sogar ohne Ruhigdaufverlissung. Es flinke einfach nichts. Du hast zwei... Das ist scheiße, dass er das kann. Mir bleibt nicht viel Zeit. Das... Nee, nee. Fünf Sekunden hätten sie uns geben können. Das macht so keinen Spaß. Wir haben es wieder versaut, indem sie reinscheißen wollten. Nein, das ist los. Der vollgeladene Feuerball bringt mir gar nichts. Schluss jetzt! Ich muss wohl ernst machen! Ichابapa... noch eins nicht! Ich bin der Podeler, das ist für ein Spiel! Einfachsummen! Los. Ich hab das alles! Ich hab das aufgewacht. Ich hab das schon in den Lachen! Ich hab das. Ich hab das alles. Ich hab das aufgewacht. Ich hab das alles in die Bogen! Ich hab das gemerkt. Ich hab das gemacht. Ich hab das alles in die Bogen! Ich hab das mal richtig... ich hab das viel mehr zu tun. Ich hab gesagt, Schluss! Hast du denn immer noch nicht genug? Ich hab dich auf den Kopf gesucht, aber ich habe ihn nicht genug. Ich hab dich auf den Kopf gesucht. Ich hab dich auf den Kopf gesucht. Ich verstehe es nicht. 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 Aber das ist ein Schaden, was ich? Ich habe es nicht mehr. Aber das ist ein Schaden. Aber das ist ein Schaden. Aber das ist ein Schaden. Ich hab gesagt, Schluss! Hast du denn immer noch nicht genug? Ich hab gesagt, Schluss! Das schaffe ich doch eh nicht. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Das ist doch der allerletzte Rotz. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht.